Einen wunderschönen guten Abend an alle zusammen. Heute sitzen wir vor dem Kamin, Feuer ist an und ich wollte euch sagen, dieses Jahr ist wieder Silvester für uns ein bisschen kompliziert. Wir zünden dieses Jahr nur Jugendfeuerwerk an und werden Silvester so ins neue Jahr starten. Und ich wollte eigentlich sagen, dass ich allen Leuten einen schönen Weihnachtsfeiertag wünsche. Genießt die Weihnachtszeit und genießt Silvester dieses Jahr und hoffen wir, dass 2021 besser wird, dass wir Corona überstehen oder nicht. Hoffen wir, dass nächstes Jahr alles nach Plan läuft, dass wir nächstes Jahr Feuerwerk in den Läden kaufen können und hoffen wir, dass wir Corona nächstes Jahr besiegen. Deswegen sage ich euch, ich wünsche euch viel Glück mit eurer Gesundheit an alle. Passt auf euch auf und wir sehen uns an Silvester bei meinem YouTube-Kanal. Vergesst nicht zu abonnieren, Mr. Pyromaniac. Haut rein.